Allmächtiger Sigma, Retter des Imperiums, gib mir Kraft. Obwohl ich vor es auszurotten, frisst und wächst es, alles verschlingend. Es muss eine endgültige Lösung geben, um sein Vordringen aufzuhalten. Doch die Wogen des Krieges scheinen endlos. Der brutale, blindwütige Blutrausch der Grünhäute. Das verdorbene Streben der Untoten. Und obwohl die Zwergenkönigreiche tapfer an unserer Seite stehen, welche Hoffnung bleibt uns wahr? Gegen unzählige Schrecken, welche Unbeschreiblicher nicht sein könnten, die mit den Mitteln Sterblicher allein nicht zu bekämpfen sind? Und doch ist all dies nichts im Vergleich zu dem, was kommen wird. Es flüstert und geheult in der Dunkelheit gegen uns. Es ist, es ist unaufhaltsam. Ich bin unaufhaltsam. Jetzt sehe ich sie. Die Bestie, die die Welt verschlingen wird. Die Bestie, die die Welt verschlebt. Die Bestie, die die Welt verschlebt.